Das, mein ich, war mei schlechter Ruf. Der eilt mer e bissel voraus. Das heißt, am besten kann ich Hähne abschießen. Whiterun, ich komme. Im Dauerlauf, bis ich nimmer kann. Der hat da gesessen. Der beschwört. Bist du sauer? Elch, ich komme. Ja gut, fort is er. Wobei, drauf er mit dem schon. Drauf ich mit. Ich brauch nur mehr die Erfahrungspunkte. Und e Brotzeit. Pass auf, da kommt der nächste Köter. Aus den Bergen. Ja, Mann. Gebraten und erschlungen. So, da kommen wieder die kaiserlichen Idioten daher. Mit denen is leider nicht zum Spaßen. Der mein Freund, schon, oder? Kaiserliche Angelegenheiten. Geht weiter. Ja, Mann. Interessiert mich eh nix. Kaiserliche Angelegenheiten. Geht weiter. Sturmmantel. Den könnte man zwar befreien, aber mit drei Typen nemm ich's nicht auf. Kaiserliche Angelegenheiten. Geht weiter. So, wie schaut aus? Eine Honigbrauerei. Wobei, die können wir später auch noch plündern. Muss ich erst mal zum Jarl. Jetzt hätt ich vielleicht, ich weiß nicht, hätt ich da mit müssen. Wo treibt ihr da? Jetzt bezahlt ihr. Oh, Entschuldigung. Ich werde euch wie ein Insekt zerquetschen. Ein Riese. Scheiße. Ist wohl weggelaufen. Ihr seht stark aus. Na ja, das hat sich erledigt. Und das haben wir nicht euch zu verdanken. Das ganz sicher nicht. Aber ein wahrer Krieger hätte es sich nicht nehmen lassen, gegen einen Riesen anzutreten. Deshalb bin ich mit meinen Schildbrüdern hier. Ihr seid nicht von hier, was? Noch nie von den Gefährten gehört? Ein Orden von Kriegern. Wir sind Brüder und Schwestern, verbunden durch unsere Ehre. Und wir lösen jedes Problem, wenn die Bezahlung gut genug ist. Beitreten, wie schaut denn aus? Tritt man bei? Das entscheide nicht ich. Ihr müsst mit Kodlak Weißmähne oben in Jorrvaskr reden. Der Alte hat gute Menschenkenntnis. Er schaut einem in die Augen und weiß, was man wert ist. Viel Glück, wenn ihr zu ihm geht. Ich glaube, ich muss noch etwas üben. Sprich mit dem Anführer der Gefährten. Rhia. Pass auf. Kämpft mit uns, dann habt ihr etwas zu erzählen. Was sagst du? Kommt nach Jorrvaskr, wenn ihr als Kämpfer etwas auf euch... Ihr braucht etwas? Macht ihr Witze? Ich wollte schon zu ihnen gehören, als ich noch ein kleines Mädchen war. Habt ihr denn nicht die Geschichten gehört, wie Kodlak und Skjor 101 Ork-Berserker besiegt haben? Skjor sagt zwar, es wären nur 40 gewesen, aber er ist eben bescheiden. Wo sollte ich denn sonst sein wollen? Hier lerne ich von ihnen und kann an ihrer Seite kämpfen. Die berühmteste Kriegertruppe in ganz Himmelsrand. Habt ihr etwa unter Horkern gelebt? Wo wir auftauchen, fließt das Blut in Strömen und unsere Klingen singen zu Ehren von Ysgramor. So ist das Leben, Bruder. Der Kampf erinnert uns daran, Atem zu schöpfen. Der Zirkel vergibt hier die Aufträge. Das sind Aela, Skjor und die Brüder Farkas und Vilkas. Kodlak berät sie zwar, gibt ihnen aber nicht wirklich Befehle. Bis zum nächsten Mal. Das Blut fließt in Strömen. Bei mir genauso. Pass auf, da meine Mühle. Der Pelagierhof. Aha. Ich wollt aber da mol. Nach Weißlauf. Oh, eine Kutsche. Fahrt die wieder zum Block? Geh lieber net hin. Die Ställe von Weißlauf. Ihr seht stark aus. Farkas. Kommt nach Jorrvaskr und werdet ein Gefährte. Ich glaube, ich muss noch etwas üben. Nein, Mann. Dann schau, Mädchen. Bis zum nächsten Mal. Ich glaub, wenn ich dort dauernd plauder, dann komm ich nie uff. Heute liegt Blut in der Luft. Auf uns wartet eine gute Jagd. Freunde, da sind wir. In Weißlauf. Halt! Die Stadt ist wegen der Drachen abgeriegelt. Zutritt nur mit amtlicher Genehmigung. Ja, Mann, die hab ich. Na schön. Aber wir behalten euch im Auge. Die Redekunst verbessert, jawohl. So, jetzt sind wir in Weißlauf, wer denn das da? Aber wir brauchen mehr Schwerter für die kaiserlichen Soldaten. Ich kann so eine große Bestellung nicht einfach alleine erfüllen. Warum schluckt ihr euren dickköpfigen Stolz nicht hinunter und bittet Eorlund Graumähne um Hilfe? Da verbeuge ich mich eher vor Ulfric Sturmmantel. Außerdem würden die Graumähnen niemals Stahl für die Armee herstellen. Wie ihr wollt. Ich nehme den Auftrag an, aber erwartet kein Wunder. Der Idolaf. Graumähnen oder Kampfgeborene? Dann seid ihr entweder ein Sympathisant der Sturmmäntel oder ein Dummkopf. So oder so seid ihr nicht mein Freund. Lang lebe das Kaiserreich. Ja gut, so en Freund brauch ich nicht. Helgen soll von einem Drachen erwischt worden sein. Sollte sich eines dieser Monster hierher verirren, sind wir bereit. Ja. Pass auf, da ist die Schmiede. Aber ich glaub, ich kann noch nicht schmieden, oder? Kann das sein? Die Werkbank. Geht da schon was? Oder kann ich denn, warte mal, meine Waffen kann ich irgendwo verbessern. Im Schleifstein. Schon, gell? Da wir brüche die Stahlbarren. Aha. Babe, wie schaut's denn aus? Hat du Barren? Schaut nix aus. Ja gut, ich galoppier mol uffie zum Jarl. Der Belethor. Der Kasperl. Ich bin ganz Ohr. Ich bin ganz Ohr. Ganz Ohr? Ich glaub, eher net ganz dicht. Ihr sucht mal. Seid ihr verheiratet? So seht ihr auch aus. Behandelt eure Frau immer mit dem nötigen Respekt. Mit Banditen komme ich gut zurecht. Aber Drachen? Die Welt ist verrückt geworden. Banditen. Macht keinen Ärger, Khajiit. Pass uff, der Jarl. Der Mann sitzt do oben, oder? Der do hinten dürft die Kriegergilde sei oder so. Wenn ich mich recht erinnert, net sitzt sie do erinnert. Ja, is ja des so, der Jarl. Der wohnt uff großen Fuß. Ihr seht aber wirklich müde aus. In der beflaggten Mähre sollen noch Betten frei sein. Was braucht ihr? Jarl, bin do. Wer noch? Sie zwo. Oh, lieber Gott. Die ein Problem? Hat was gegen Katzen? Was soll diese Unterbrechung? Jarl Balgruuf empfängt keine Besucher. Und wer ist das? Das erklärt, warum die Wachen euch hineingelassen haben. Kommt, der Jarl wird sich persönlich mit euch unterhalten wollen. Der Jarl. Ihr wart also in Helgen. Ihr habt diesen Drachen mit eigenen Augen gesehen? Bei Izmir. Irileth hatte recht. Na, was sagt ihr dazu, Proventus? Sollen wir weiterhin auf die Stärke unserer Mauern vertrauen? Gegen einen Drachen? Proventus. Mein Herr, wir sollten sofort Truppen nach Flusswald schicken. Es befindet sich in allerhöchster Gefahr. Der Jarl von Falkenring wird das als Provokation verstehen. Er wird annehmen, dass wir uns auf Ulfrics Seite schlagen und ihn angreifen werden. Genug! Wir sollten nicht. Ich werde nicht untätig mit ansehen, wie ein Drache mein Fürstentum niederbrennt und mein Volk abschlachtet. Irileth, schickt unverzüglich eine Einheit nach Flusswald. Ja, mein Jarl. Bitte entschuldigt mich. Ich muss mich wieder meinen Pflichten widmen. Das wäre wohl das Beste. Gut gemacht. Ihr seid zu mir gekommen, auf eigene Faust. Ihr habt Weißlauf einen Dienst erwiesen. Und das werde ich euch nicht vergessen. Hier, bitte nehmt dies als kleines Zeichen meiner Anerkennung. Panzerhemd, ja toll. Ich hätte da noch etwas für euch. Vermutlich eine geeignete Aufgabe für jemanden, der über solche Fähigkeiten verfügt wie ihr. Kommt. Begeben wir uns zu Farengar, meinem Hofzauberer. Er beschäftigt sich mit einer Frage, die mit diesen Drachen zu tun hat. Und mit Drachengerüchten. Der Farengar. Der Hofzauberer. Gibt's en Hofnarr? Ja, ich komm gleich. Ja, is ja die so. Die geräumige Küch. Da könnte man bei Bedarf abraumen. Da geht's, wie schaut das aus? Gold, jawohl. Ich mein, ich bin doch eine arme Sau. Beziehungsweise eine arme Katz. Ich kann alles brauchen. Wildbret. Kann ich kochen? Schon, oder? Dafür müsse ich aber die Zutaten haben. Na gut, haben wir nicht. Ja, ich komme. Farengar, ich glaube, ich hätte da jemanden, der euch bei eurem Drachenprojekt helfen kann. Nur zu, weiht ihn in alle Einzelheiten ein. Der Jarl glaubt also, ihr könntet mir nützlich sein? Aber natürlich, er muss an meine Drachenforschung gedacht haben. Ja, ich könnte jemanden brauchen, der etwas für mich besorgt. Und mit besorgen meine ich, dass ihr in einer gefährlichen Ruine nach einer alten Steintafel suchen werdet, die vielleicht gar nicht dort ist. Ihr kommt gleich zur Sache, was? Keine Fragen nach dem Wie oder dem Was. Das gefällt mir. Sollen sich eure Auftraggeber mit den Einzelheiten plagen, was? Ich habe von einer Steintafel erfahren, die im Ödsturz Hügelgrab liegen soll. Einem Drachenstein mit einer Karte verschiedener Drachengrabstätten. Die Tafel liegt vermutlich in der Hauptkammer des Ödsturz Hügelgrabes. Geht dorthin, findet die Tafel und bringt sie mir. Ganz einfach. Ein Schüler der Kunst. Ihr müsst anfangen, indem ihr eine Verzauberung erlernt. Nehmt eine verzauberte Waffe oder ein verzaubertes Rüstungsteil, dann nutzt den arkanen Verzauberer, um deren Geheimnis zu lernen. Der Gegenstand wird dabei zerstört, also seid vorsichtig. Sobald ihr eine Verzauberung kennt, braucht ihr einen gefüllten Seelenstein und etwas, was ihr verzaubern könnt. Auch dafür benutzt ihr den arkanen Verzauberer. Natürlich, ich habe alles im Angebot, was ihr braucht, wenn ihr das Geld dafür habt. Der arkane Verzauberer. Pass auf, plaudern möcht ich nicht, oder? Geld drauf. Das hat momentan Vorrang. Ödsturz Hügelgrab mit euch. Der Jarl ist ein arkaner Verzauberer, aha. Und ich eigentlich auch. Da kann ich dann Gegenstände verzaubern. Wir brauchen es so schnell wie möglich. Alchemielabor, da kann ich was banschen. Natürlich, Jarl Balgruuf. Ihr habt mir einen fähigen Assistenten gefunden. Er wird sich ganz gewiss als äußerst nützlich erweisen. Wie schaut's denn aus? Geht da schon was? Solltet ihr erfolgreich sein, wird euch eine Belohnung zuteil. Nicke. Kreislauf wird in eurer Schuld stehen. Dafür brauch ich nämlich Seelensteine. Oh, und ich dachte, ihr wärt schon auf dem Weg zum Ödsturz Hügelgrab. Nein, Mann, so schnell bin ich nicht. Ja gut, geht doch nix. Da fehlen mir noch die Zutaten. Aha, das ist ja. Da lernen wir nix. Lesen tun wir nix. Aber hallo. Paar Münzen, gell? Geht immer. Ja, pass auf, jetzt hat er gesagt, wo möcht er hin? Zum Ödsturz Hügelgrab. Und zwar zwecks der Steinplatt mit den Drachen. Oder so. Ein Drachenstein, hat er gesagt. Der Kerker. Na gut. Da schau ich später obi.